So. Oh, Hils, die Suppen kimmt noch gleich, gell? Toi, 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 Fräulein. Ja? Sag einmal, hast du was an die Ohren? Ich hab frei kein Helles bestellt, ich wollt ein Dunkles. Also, weißt was? Jetzt hast du ein Dunkles. Prost! So, die Herrschaften möchten zahlen, gell? Es war einmal ein Gschnetzels, ein Jagerschnitzel und sechs Bier. Was? Sechs Bier? Das kann ja jetzt nie net stimmen. Ja, wie viel hast denn du drunken? Ja, die eine halbe halt. Ja, dann stimmt's schon. Ja, aber dann hättst ja du. Möchtst jetzt diskutieren oder zahlst? Zahlen. 46 geradeaus. Passt schon. Vergelt's Gott. Schönen Tag wünsch ich Ihnen noch. Danke, ebenfalls. Ebenso. Alte Fassitzgrumm. Das ist ja wieder dasselbe mit dem Blöpi. Herr Pfarrer, die deren schon zusammenleiten. Oh. Ja. Jawohl, genau, meine Herren. Zusammenleiten ist eine gute Idee. Was die anderen können, das können wir schon lang, gell? Prost beieinander. Eine Apfelschorle für die Dame. Danke. Ein Weißbier für den Herrn. Dankeschön. Darf's schon was zum Essen sein? Mei, wir haben noch gar nicht in die Karten geschaut. Momenterl bitte noch. Ich komm dann gleich nochmal, gell? Schon recht, ja. Musst jetzt du Mittag schon ein Bier saufen? Müssen nicht, aber. Herrschaftszeiten. Ich kann's nicht lesen. Ich hab mei Brill liegen lassen. Hast du deine dabei? Nein, aber ich weiß, was da hilft. Ja, das hilft ganz gewiss. Jetzt tu mal her. Jungschweinebraten mit Semmelknödel und Blaukraut, 9,80 Euro. Schweinsbraten. Also, tu mal her. Das gibt's doch nicht. Jägerschnitzel mit. Ja, das funktioniert ja tatsächlich. Jetzt sag du noch einmal, Bier saufen macht blöd. So, danke. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag. Dankeschön, ebenfalls. Wiederschauen. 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 Sag einmal, war das der Ziegler Anni ihr Tochter? Sie da? Ja. Mei, die Kinder wachsen daher. Die hätt ich jetzt nimmer erkennt. Doch, doch, das war's schon. Ja? Und ich mein, weil, ja, das wird ihr Chamsterer gewesen sein. Der? Der ist doch viel jünger wie sie. Glaub mer's, die hab ich jetzt schon öfter gesehen miteinander. Mich wundert das bloß, dass die Zieglerin das also zulässt. Weißt schon, mit so einem Birscherl. Wird der Vater schon ein Geld haben. Oh, das Flitscherl ist schwanger. Also an Alkohol hat's jedenfalls nicht getrunken. Ha, siehst das? So jung und schon schwanger. Na, die soll bei mir heimkommen. Entschuldigung. Die Schwester hat Jacken vergessen. Inzucht anno! So, die Herrschaften, zwei Weizenbier. Oh, das sieht aber mal lecker aus. Nicht wahr, Heinz? Entschuldigen Sie, Fräulein. Dieser Humpen hier geht aber schon zurück in die Abteilung Spüle, wa? Da ist ja noch Lippenstift dran. Sag einmal her. Tatsächlich, ein roter Lippenstift. Weißt was? Das geben wir deiner Alten, dann passt das Zeug wieder zusammen. Prost. Also, das ist ja unerhört. Komm, Hertha, wir gehen. Ja, Heinz, wir gehen. Also. Obacht. Aufpassen. Hey, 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 was pressiert's dir denn heut gar so? Nix pressieren, ich tu halt ein bissel sportlich. Möcht noch ein wenig was abnehmen. Halt! Du und abnehmen? Dass ich nicht lach. Die einzige Möglichkeit, wie du noch abnehmen kannst, das war meines Erachtens eine Amputation. Ist schon recht, Bürgermeister. Brauchst dich gar nicht einschleimen. Kriegst trotzdem kein Freibier. Ja, tät aber gut zu seinem Gesicht passen. Hä? Ja, bei deiner Freibier-Legend. Hey, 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 als ob ihr weniger saufen tat wie ich. Ja, aber wir machen wenigstens einen Ausgleichssport. Tät dir schon auch nicht schaden, ein bissel Sport. Das ist ja bloß der Neid. Weißt, wenn du einmal eine gewisse Position erreicht hast, dann musst du nicht immer hinter alle nachrennen. Und überhaupt, mein Motto is, Sport is Mord. Das letzte Mal, wo ich so richtig gelaufen bin, war, glaub ich, bei den Bundesjugendspielen. Du, war das noch vorm oder nach dem Krieg? Himmel, Herrgott, Sakrament, jetzt is der Zapfhahn abgerissen, das ganze Bier lauft davon! Und noch dran, und noch dran, und was soll das gute Bier, und noch dran! Also für das, dass er so lang net gelaufen is, is er ganz schön schnell. So is eine Frage der Motivation. Alles eine Frage der Motivation. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.